Unfairste ist eigentlich bei Flive immer schon gewesen, das habe ich schon immer gesagt, es wäre echt cool, wenn sie es halt immer für einen Monat, es gibt Spiele, die machen das, wenn die immer so Monatskalender hätten. Klar, immer zum Beginn des Monats wüsstest du nicht, was nächsten Monat passiert. Da wäre halt immer noch so eine kleine Grauzone, wobei gut, sie könnten es ja eine Woche vorher veröffentlichen. Also zum Beispiel ab dem 24. Dezember veröffentlichen sie es dann. Oh gut, schlechtes Beispiel. Aber Ende des Monats vorher veröffentlichen sie den kompletten Event-Monatskalender für den nächsten Monat. Dass du zum Beispiel weißt, am 27. Dezember zum Beispiel kommt die Liste für den nächsten Monat. Und dann weißt du jedes Wochenende-Event für den nächsten Monat, kannst dich darauf vorbereiten. Und du weißt sogar die anderen Events, wobei gut, das bringt jetzt wahrscheinlich nicht so viel, weil wenn dann da steht Valentinstag-Event, gut, das hätte man sich wahrscheinlich denken können, dass dann Valentinstag ein Valentinstag-Event kommt. Vor allem, weil das jedes Jahr so ist. Oder zu Halloween kommt ein Halloween-Event oder so. Gut, dafür brauche ich jetzt keinen Kalender, das kann ich mir auch so denken. Aber für die Wochenende-Events wäre es sehr hilfreich, weil es gibt ja auch Upgrade-Events und so. Ist zwar mittlerweile eigentlich auch nicht mehr so, dass zu Upgrade-Events immer die Preise steigen. Oder nicht mehr so rasant. Aber es gab ja auch mal Zeiten, als das Spiel neu war vor allem. Oder auf dem FEC-Server. Da ist es wahrscheinlich noch größeren Schwankungen unterlegen, vor allem wenn der FEC-Server gerade erst gestartet ist. Wenn dann halt ein Upgrade-Event kommt, aber du weißt es ja erst am Donnerstag. Also am Donnerstag weißt du in 12 Stunden oder wann auch immer sie es posten, irgendwann in der Früh oder in 15 Stunden startet ein Upgrade-Event. Ja, 15 Stunden Vorbereitungszeit ist ein bisschen was anderes als zum Beispiel 15 Tage Vorbereitungszeit. Das kommt dann nicht so überraschend, nicht so plötzlich. Es wäre halt einfach viel spielerfreundlicher, wenn man sich als Spieler lange darauf vorbereiten kann. Du kannst die Items sammeln, du kannst die Products sammeln, dir schon genau überlegen, was will ich wirklich upgraden oder lauter solche Sachen. Also viel mehr sich überlegen, viel mehr Zeit nehmen. Wäre einfach deutlich besser. Und auch bei XP-Event könntest du sagen, keine Ahnung, ich meine, du hast diesen Monat zum Beispiel, ganz blödes Beispiel, aber du musst zum Beispiel noch einen Aufsatz schreiben für die Schule oder für die Universität oder so. Und du weißt aber, du willst leveln und weißt aber, das 3. Wochenende im Monat, da ist XP-Event. Und das weißt du halt aber schon einen Monat vorher oder ein paar Wochen vorher. Und dann weißt du genau, okay, du hast noch irgendwas zu erledigen, was du wahrscheinlich am Wochenende erledigen wirst oder willst, weil du sonst eh keine Zeit dafür hast. Da musst du halt gucken, oder könntest du gucken, wenn es dir das wert ist und wenn es klappen würde, dass du halt sagst, okay, genau an diesem Wochenende will ich es dann nicht machen. Das heißt, ich mache es schon am Wochenende vorher, damit ich am D-Wochenende 2-3 Stunden länger spielen kann, damit ich das XP-Event ausnutzen kann. So zum Beispiel. Aber das ist denen halt egal, leider. Andere Lösung wäre, wie gesagt, das ist das, was wir schon gestern drüber geredet haben, glaube ich. Oder vorgestern. Andere Lösung wäre, du machst die Events einfach eine Woche lang. Statt Wochenend-Events sind es Wochen-Events, dann wäre es nicht mehr so schlimm. Dann hättest du nicht mehr so diese Verlagerung von, du musst alles am Wochenende machen und wenn du halt am Wochenende sonst einkaufen gehst und deine ganzen anderen Sachen machst, die du so unter der Woche nicht schaffst, also am Wochenende eigentlich auch nicht so ultra viel Zeit hast, dann wäre es egal, weil dann, gut, wenn es die ganze Woche nicht passt, dann hast du Pech gehabt, aber an irgendeinen Tag würdest du dann vielleicht trotzdem gehen, dass du ein bisschen mehr levelst und dann hättest du zumindest diesen einen Tag, den du bei 3 Tage Wochenende vielleicht nicht hast und wenn es dann immer genau das Wochenende ist, wo du sowieso keine Zeit hast, weil du schon irgendwas anderes vorgenommen hast, auch schwierig. Was halt auch crazy ist, wobei, ich weiß jetzt nicht, ob das beste Argument ist, aber es gibt ja immer mehr Familienoberhäupter, sag ich mal, egal ob Männer oder Frauen, mit Kindern, die dieses Spiel auch spielen. Also immer ältere Leute im Endeffekt. Die Community wird immer älter von dem Spiel. Auch da ist es ja so, dass du am Wochenende jetzt nicht unbedingt so ultra viel Zeit hast. Vielleicht hast du sogar unter der Woche mehr Zeit teilweise. Wenn du irgendwie es schaffst, auf der Arbeit nebenbei zu zocken. Weil es jetzt vielleicht auch nicht unbedingt das beste Beispiel ist. Aber ja, so viele Sachen, die sie überhaupt nicht mit in Betracht ziehen. Sie machen es einfach so, wie sie es schon immer gemacht haben. Das ist ganz schlecht, finde ich. Also könnte man ja einfach mal eine Feedback-Runde starten, so. Ich denke, die meisten Leute sind mit dem momentanen System nicht so zufrieden. Also einerseits nicht, weil die Events einfach schlecht sind zum Teil. Mein 30% XP-Event. Wie überaus zufrieden kann man damit schon sein?
wird ja jeden Tag oder jedes Mal wieder kritisiert, dass es nur 30% sind. Und dann halt die ganzen anderen Geschichten noch. Ja, nur 3 Tage und nie unter der Woche und immer noch am Wochenende. Und man weiß nie vorher Bescheid und so. Also ich meine, imagine, sie würden all das kombinieren. Boah, ich bin schon wieder durch die Brücke gelaufen. Imagine, sie würden all das kombinieren. Sie würden es einen Monat vorher ankündigen. Also schon einen Monat vorher für den nächsten Monat alle Events ankündigen. Alle Events sind nicht nur am Wochenende, sondern auch unter der Woche. Also immer eine Woche lang. Und vielleicht bessere Events. Ich habe gerade überlegt, was der dritte Punkt war. Und zum Beispiel 50% XP und 30% XP im Wechsel zum Beispiel oder so. Also nicht immer einfach nur 30%. I don't know. Wäre schon heftig. Das könnten sie zum Beispiel für einen Monat Probe laufen und dann fragen, was hat euch besser gefallen? Nur 3 Tage und ihr wisst vorher nicht, was kommt? Oder eine Woche und ihr wisst vorher, was kommt? Aber gut. Kann man sich wahrscheinlich denken, was da die Reaktion wäre. Was wird den Spielern wohl besser gefallen? Ich habe keine Ahnung. Wahrscheinlich würden dann echt Leute sagen, also ich fand's besser, als man nicht wusste, was vorher kommt. Aber das sind dann wahrscheinlich wieder nur Scammer und Reseller, die das sagen würden. Ich kann meine Projects jetzt gar nicht mehr mit 50% Aufpreis verkaufen. Was ist das denn für eine Scheiße? Irgendwie so.